guten Abend miteinander. Ich bin der Eigenmann von Zürich. Also, mein erstes Stück verdankt sich der schönen Klang vom Zürichdeutsch. Vom Zürichdeutsch, wo wie vom Himmel oben abschaut. Das ist ein schöner Vogel. Er rief, wer wäre? Der Bär! In ein paar wenigen Stunden überquert er das Meer. Gegen den Wind fliegt er lieber. Der Bär! Schaust zum Himmel auf, siehst einen Flügel und denkst, wer wäre? Wenn er wieder so ein schöner Vogel geworden wäre. Er wäre! Du hörst nichts als wer wäre er und denkst. Er wäre! Wer wäre er? Wenn er wieder so ein wäre. Er wäre! Wer wäre er? Wenn er wieder so ein wäre. Beobachtet dich schon. Entschuldigung, das ist da irgendwie ein bisschen leiselig, ein bisschen leiselig zu übertreiben. Nein, vorne raus tönt es anders, gell? Er kommt auf die Kurve. Den Text müsst ihr verstehen, schaut zu sehen. Das ist schon sicher. Wenn ich schon so einen schönen Text mache. Also. Er, der ein paar Kurven fliegt, beobachtet dich schon ein Zeitchen und überlegt sich. Der, der da interessiert, umschaut. Aufschaut. Wer? Wenn er so einen flott marschierenden, zweibeinigen, wenn er so einen komischen Vogel wäre. Der Bär! Und er über dir am Himmel denkt. Vielleicht wäre er auch ein Wer-Wäre. Oder ich wäre, wenn ich nicht ein Wer-Wäre wäre, wie nein. Der Bär! Vielleicht wäre er auch ein Wer-Wäre. Oder ich, wer wenn ich nicht mehr Da geht es um die Liebe. Und zwar um eine unmögliche Liebe. Um die unmögliche Liebe. Da habe ich mir überlegt, wie schreibt man über das? Ich denke, mit lauter unmöglichen Sätzen, sodass das Problem von der Unmöglichkeit in die Struktur von der Sprache eindringt. Ich lese jetzt mal einen vorlesen von diesem unmöglichen Satz, damit ein bisschen das poetische Konzept, das ich da verfolge, dürfen nicht anhänglich werden, hätte ich sehen können. Zum Hochdeutsch übersetzt. Dürfen nicht anhänglich werden, hätte ich sollen können. Unmöglicher Satz. Ein bisschen umdreht. Nicht anhänglich werden dürfen, hätte ich sollen können. Unmöglich, Hochdeutsch. Es hat 5 Verben. 3 Modalverben. Dürfen, sehen, können. Aber auf Zürichdeutsch.
dürfen nicht anhänglich werden, hätte ich sehen können. Yeah. Geht's fast. Yeah! Yeah! No. Und das Wetzel. Dürfen ewig kritisieren lassen, mich hätte ich auch nicht zählen können. Auf Hochdeutsch. Dürfen ewig kritisieren lassen, mich hätte ich auch nicht sollen können. Ein bisschen umdrehen. Auch mich ewig kritisieren lassen dürfen, hätte ich nicht sollen können. Unmöglich auf Hochdeutsch. Aber auf Zürichdeutsch. Dürfen ewig kritisieren lassen, ich hätte ich auch nicht zählen können. Das ist fast möglich. Das ist fast möglich. Die unmöglichste Liebe ist nämlich nicht die, die gar nicht möglich ist, sondern die, die fast möglich ist. Jetzt noch der letzte Satz, dann fange ich an. Singen. Wieder 5 Verben, 3 Modalverben. Haben vielleicht gemerkt, im Dialekt kann man viel mehr Verben in den Satz hinein mosten. Und mit dieser Modalität, dass er Seelen können müsste, das ist fast typisch für die unmögliche Liebe. Seelen können viel besser auf meine Stellung achten, hätte ich müssen. Sollen können viel besser auf meine Stellung achten, hätte ich müssen. Oder unmöglich, vielleicht ist schon ein bisschen umgedreht. Viel besser auf meine Stellung sollen können achten, hätte ich müssen. Ruhe. Also, ja, das ist beim Vöterli anschauen. Vöterli anschauen. Dürfen nicht anhänglich werden, hätte ich sehen können. Können immer wieder anfangen wählen, hätte ich nicht mehr dürfen. Dürfen ewig kritisieren lassen, mich hätte ich auch nicht zählen können. Können nicht so viel mehr bieten lassen von ihr, hätte ich sehen. Sollen nicht geduldig sein mit ihr, hätte ich können müssen. Müssen warten, dass sie wiederkommt, hätte ich nicht zählen. Sollen können viel besser auf meine Stellung achten, hätte ich müssen. Müssen einsam fühlen ohne sie, mich hätte ich halt nicht zählen. Können ihr alles immer gerade vergeben, hätte ich nicht dürfen. Dürfen sie das Glück hinschupfen, irgendwie hätte ich können müssen. Müssen ihre Laune auch gern haben, hätte ich nicht dürfen. Dürfen nicht an die Zukunft denken, hätte ich schon nicht so lange müssen. Sehen nicht mehr immer sofort, sehen sofort nicht mehr immer, bis sie Zeit haben, hätte ich können müssen. Ein Anlaufen ihrer, wenn sie klar im Fehler ist, hätte ich können nicht sehen. Sehen besser auf mich schauen, hätte ich müssen. Müssen ihnen offen zeigen, was sie mir bedeutet, hätte ich nicht mehr sehen. Sehen imponieren, hätte ich ihr müssen. Können rumkriegen lassen, mich nicht mehr so leicht, hätte ich sehen. Sollen alles sich verschieben lassen zu ihren Gunsten, hätte ich müssen behindern können. Können die Augen zumachen, hätte ich nicht sehen. Sollen auf den Tisch hauen, halt, hätte ich müssen. Sollen wir immer sofort zählen, sofort nehmen, immer für sie Zeit haben, hätte ich können müssen. Müssen ihren Namen sagen, laufen für mich, hätte ich nicht mehr sehen. Sollen besser bluffen, vielleicht hätte ich müssen wählen. Wenn er nie mehr hören, so einen Ton von ihr hätte ich müssen. Müssen ich vergessen, ihre Wege, hätte ich so nicht dürfen. Offen reden über alles, trotz ihrer Lieblosigkeiten, hätte ich sowieso nicht können müssen. Müssen ihr nimmer anrufen, nicht wieder hätte ich sehen. Sehen besser gefallen hätte ich ihr müssen. Müssen Glöckchen hauen hätte ich sehen. Sehen immer nicht mehr sofort. Sehen sofort nicht mehr, nicht mehr für sie Zeit haben, hätte ich können müssen. Nicht glücklich sein, in der Gegenwart hätte ich können müssen. Müssen sie anstaunen, hätte ich nicht sehen. Nicht zählen kümmern und die, die nur für sich schauen, das hätte man auch noch lernen können.
können nicht einfach über meinen Schatten springen, hätte ich sehen. Erfolgreich gegen ihre Untreue vorgehen, hätte ich können müssen. Müssen sie verwöhnen, hätte ich nicht so sehen. Sollen so viel Freude haben, nur beim Assistenten, hätte ich nicht mehr müssen. Müssen nicht Gott sofort zufrieden sein mit ihr, hätte ich sehen.